euch allen. Liebe Marienverehrerinnen, liebe Marienverehrer, liebe Schwestern und Brüder, im heute beginnenden Monat Mai und an den Marienfesten und Mariengedenktagen im Laufe des Kirchenjahres nehmen wir in besonderer Weise Maria in den Blick. Maria hat Ja gesagt zu Gottes Plan mit ihr. So hat sie Jesus Christus geboren, so ist sie die Mutter Gottes geworden. Und in ihm ist sie auch unsere Mutter geworden. Sie ist unser aller Vorbild. An ihr können wir uns ein Beispiel nehmen. Sie hat nicht nur Ja gesagt zu Gottes Willen, sie hat dieses Ja durch alle Höhen und Tiefen, die ihr die Mutterschaft des Sohnes Gottes zugemutet hat, getragen. Ja, noch mehr. Sie hat Gott dafür gelobt und gepriesen. Lasst uns einstimmen in den Lobpreis auf den dreifaltigen Gott. Gott, Vater im Himmel, wir preisen dich für alles, was du geschaffen hast. Wir preisen dich besonders für Maria, die du zur Mutter deines Sohnes erwählt hast. Sie ist unsere Fürsprecherin an deinem Thron. Mit ihr kommen wir voll Vertrauen zu dir. Gott, Sohn Erlöser erwählt, wir danken dir, dass du Maria zu deiner Mutter gemacht hast. Sie hat dir das Leben geschenkt. Sie hat das Wort Gottes gläubig gehört und befolgt. So ist sie unsere Mutter und unser Vorbild geworden. Gott, Heiliger Geist, du hast Maria mit der Kraft des Höchsten überschattet. So hat sie den Sohn Gottes zur Welt gebracht. Auch uns erfüllst du mit deiner Kraft, damit wir Christus sichtbar machen in dieser Welt. In dir, Heiliger Geist, sind wir in Maria. Meine Seele preist die Größe des Herrn, und mein Geist rührt über Gott, meine Hilfe. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut, siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter. Liebe Schwestern und Brüder, heute am 1. Mai begeht die Kirche das Fest Mariens, der Schutzfrau Bayerns. Die vielen Marienwallfahrtsorte in unserem bayerischen Heimatland bezeugen eine innige Verehrung der Mutter Gottes. Seit Jahrhunderten wird sie vom gläubigen Volk angerufen als die Schutzfrau unseres Landes. Wir hören eine Lesung aus dem Buch Judith. Als Judith den Holofernes besiegt hatte,
kamen der Hohepriester Joachim und der Ältestenrat von Israel, die in Jerusalem wohnten, herbei, um die rettende Tat zu sehen, die der Herr für Israel getan hatte, aber auch um Judith aufzusuchen und sie zu beglückwünschen. Sie traten bei ihr ein, lobten sie wie aus einem Mund und sagten zu ihr: Du bist der Ruhm Jerusalems, du bist die große Freude Israels und der Stolz unseres Volkes. Mit deiner Hand hast du alles getan, du hast segensreiche Taten für Israel vollbracht und Gott hat daran Gefallen gehabt. Sei gesegnet vom Herrn, dem Allmächtigen, für ewige Zeiten. Und alles Volk rief: Amen. Alle Frauen in Israel eilten herbei, um Judith zu sehen, und sangen ihr Lob. Als sie sich ihr zu Ehren zu einem Festreigen aufstellten, nahm Judith belaubte Zweige in die Hand und gab auch den umstehenden Frauen davon. Sie und ihre Begleiterinnen setzten sich Kränze von Ölzweigen auf, und so gingen sie vor dem ganzen Volk her und führte den Festreigen der Frauen an. Ihr folgten alle Männer von Israel in Waffen und mit Kränzen geschmückt. Von allen Lippen ertönten Loblieder. Judith aber stimmte im Beisein von ganz Israel das folgende Danklied an. Und alles Volk sang den Lobpreis mit, im Wechsel mit ihr. Judith sang: Stimmt ein Lied an für meinen Gott unter Paukenschall. Singt für den Herrn unter Zimmelklang. Preist ihn und singt sein Lob, rühmt seinen Namen und ruft ihn an. Denn der Herr ist ein Gott, der den Kriegen ein Ende setzt. Er führte mich heim in sein Lager inmitten des Volkes und rettete mich aus der Gewalt der Feinde. Assur kam von den Bergen des Nordens mit seiner unzählbaren Streitmacht. Die Masse der Truppen verstopfte die Täler, sein Reiterheer bedeckte die Hügel. Doch der Herr, der Allmächtige, gab sie preis. Er gab sie der Vernichtung preis durch die Hand einer Frau. Ich singe meinem Gott ein neues Lied. Herr, du bist groß und voll Herrlichkeit. Wunderbar bist du in deiner Stärke, keiner kann dich übertreffen. Dienen muss dir deine ganze Schöpfung. Wort des lebendigen Gottes. Liebe Schwestern und Brüder, die Patrona Bavariae auf der Münchner Mariensäule ist die Mitte des bayerischen Landes. Von ihr aus sind alle Wege in Bayern gemessen. Bei der Wiederaufrichtung dieses Marienbildes am 8. Dezember 1971 erinnerte der Erzbischof von München und Freising, Kardinal Julius Döpfner, an die Worte Kardinal Paul Habers, der es nach den Jahren des Zweiten Weltkrieges eine Säule der Gerechtigkeit im Gemeinschaftsleben genannt hatte. Dann fuhr Kardinal Döpfner fort: Wir haben inzwischen erlebt, wie in den vergangenen Jahren inmitten der Freiheit Unmenschlichkeit, Unsittlichkeit und Ungerechtigkeit nicht verschwunden sind. Die menschliche Gesellschaft scheint sich von Gott zu entfernen. Gerade deshalb darf die Mariensäule in dieser Zeit nicht einsam stehen. Wir Christen müssen heute bewusst zu ihr aufschauen und unser Land unter den Schutz der Mutter des Herrn stellen.
Ewiger, barmherziger Gott, in deiner Liebe hast du die Jungfrau Maria erwählt, Mutter deines menschgewordenen Sohnes zu werden. Wie sie auf Erden unserem Herrn Jesus Christus nahe gewesen ist, so vertrauen wir im Glauben auch heute auf ihre mütterliche Fürbitte. In Zeiten der Not und des Krieges hat gläubiges Vertrauen im Herzen des bayerischen Landes dieses ehrwürdige Bild errichtet. Lass es uns ein Zeichen des Glaubens sein, da die Größte unter den Glaubenden der Welt ihren göttlichen Sohn entgegenhält. Lass die vielen, die hier vorübergehen, in Hoffnung aufschauen zu ihrem Kind, das der Welt den Frieden gebracht hat. Lass die Menschen dieses Landes, das die Mutter der Liebe zur Patrone der Welt hat, in Liebe einander verbunden sein. Liebe Schwestern und Brüder, Maria darf nicht allein stehen. Und sie braucht nicht allein stehen. Wir dürfen und wir sollen zu ihr aufschauen. Sie wurde zur Patronin unseres bayerischen Heimatlandes erwählt. Schauen wir auf zu ihr. Kommen wir zu ihr und tragen wir unsere Anliegen, Bitten, Nöte und Sorgen durch sie vor unseren Herrn Jesus Christus. Sie, Maria, ist unsere Schutzpatronin. Bitten wir sie um ihre Fürsprache. Heilige Maria, Mutter Gottes, vom Heiligen Geist bewegt, hat einst Elisabeth dich selig gepriesen als die Gesegnete unter den Frauen, weil dein Glaube dem Herrn die Tür in diese Welt aufgetan hat. Wie du es unter dem Anhauch des gleichen Geistes vorhergesagt hast, preisen dich seither selig alle Geschlechter. Voll Freude treten wir in dieser Stunde ein in den Lobpreis, den der Geist deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, in allen Generationen erweckt hat. Unsere Vorfahren waren nicht als Schutz der Herren erweckt, als die Herzogin des Landes, der mütterliche Güte über aller menschlichen Herrschaft, als Zeichen der neuen, verbleibenden Herrschaft, die es Christus steht. Die Wege unseres Landes kommen von dir und gehen durch dich zu ihm, der der Weg selber ist. So bitten wir dich in dieser Stunde. Stärke die Leidenden und die Kranken, erleuchte die Regierenden und führe uns zueinander im Frieden des Herrn. Schenke uns zu glauben, wie du geglaubt hast, Mutter Gottes, Patronin Bayerns, bitte für uns jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen.
Hochgelobt und gebenedeit sei er im allerheiligsten Sakrament des Altares. Eingeborener Sohn des ewigen Vaters, in unserer Mitte bist du gegenwärtig, unser verborgener Gott und Erlöser. In lebendigem Glauben und tiefer Ehrfurcht beten wir dich an. Schau in Gnaden auf uns, wenn wir in diesem Monat Mai deiner Mutter Maria unsere kindliche Liebe und Verehrung darbringen. Wir danken dir für alle Gnaden und Vorzüge, mit denen du sie ausgestattet hast. Wahrlich, Großes hast du an ihr getan. Lasst uns beten und voll Vertrauen zu Jesus, dem Sohn der Jungfrau Maria, rufen. Er ist Gottes Sohn und wahrer Mensch, der uns Maria als unsere Mutter und Fürsprecherin geschenkt hat. Herr Jesus, wir bitten auf die Fürsprache Mariens um Segen und Kraft für die Beschäftigten in den Fabriken und in der Landwirtschaft, für die Menschen in den Werkstätten und Büros, für die Pflegenden und Sorgenden, für die Forschenden und Lehrenden, für die Menschen der verschiedenen Dienste. Schütze sie, erleuchte sie, stärke sie. Herr Jesus, wir bitten auf die Fürsprache Mariens um Rat und Stärke, für die Ehepaare um wachsende Liebe, für die Familien um Glauben und liebende Gemeinschaft, für die Kinder um Offenheit und wachsende Verantwortung, für die Betagten um frohen Mut, Weisheit und Geduld, für die Alleinstehenden um Hoffnung und Kraft. Schütze sie, erleuchte sie, stärke sie. Herr Jesus, du bist unser Vorbild, dass wir denken und tun, wie du getan hast. Maria, deine und unsere Mutter, ist uns Beispiel, Fürsprecherin und Helferin. Wir bitten für die Jugend unserer Gemeinden um Vertrauen in die Zukunft, für die Lehrenden und Lernenden in den Schulen um gegenseitiges Verständnis, für die Jugend in Freizeit und Spiel um echte Freude und Kameradschaft, für die gefährdete Jugend um Hoffnung und Halt, für die Verlassenen und Einsamen um Trost und Lebensmut. Schütze sie, erleuchte sie, stärke sie.
Herr Jesus, du hast uns Maria als Vorbild der Glaubenden, als Stärke der Hoffenden, als Wegweiser der Liebenden gegeben. Wir bitten für die Jugend unserer Gemeinde um Wachstum in der Dienstbereitschaft und um die Weite des Herzens. Für die Befreundeten um wahre Freude, Liebe und Verantwortung. Für die Gesellschaft, dass sie der Jugend Raum und Entfaltung ermöglicht. Für die Jugend, dass ihre Erwartungen und ihr Großmut nicht enttäuscht werden. Für die Gestrandeten, dass sie Hoffnung und Geborgenheit finden. Schütze sie, erleuchte sie, stärke sie. Herr Jesus, im Namen der ganzen Pfarreiengemeinschaft beten wir um Vertrauen auf Maria, die mächtige Fürsprecherin. Für alle Glieder unserer Pfarreiengemeinschaft um Wohlergehen an Leib und Seelen. Für die im Glauben Erkalteten und für die Suchenden um neue Erweckung. Für die Betagten, Kranken und Leidenden um Hilfe und Kraft. Für alle Verantwortlichen in unserer Pfarreiengemeinschaft, für Priester, Erwachsene und Jugendliche um Eifer und Hoffnung. Für alle Sterbenden um die ewige Gemeinschaft mit dir im Himmel. Schütze sie, erleuchte sie, stärke sie. Gütiger Gott, du hast allen Menschen Maria zur Mutter gegeben. Wir verehren sie in besonderer Weise als Schutzfrau unseres Landes. Bewahre uns unter ihrem mütterlichen Schutz vor jedem Angriff des Bösen und gib, dass wir ohne Furcht dir in Heiligkeit und Gerechtigkeit dienen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Hochgelobt und gebenedeit ist der Herr im allerheiligsten Sakrament des Altares. Brot vom Himmel hast du ihnen gegeben, Halleluja. Dass alle Erquickung in sich irrt, Halleluja. Lasset uns beten, Herr Jesus Christus, im wunderbaren Sakrament des Altares, hast uns das Gedächtnis deines Leibes und deiner Auferstehung hinterlassen. Gib uns die Gnade, die heiligen Geheimnisse deines Leibes und Blutes so zu verehren, dass uns die Frucht der Erlösung zuteil wird, der du lebst und herrschest in Ewigkeit. Hochgelobt und gebenedeit ist der Herr im allerheiligsten Sakrament des Altares.